Mit Automator die Fotofilter des Systems nutzen OS X verfügt über eine Reihe von Effektfiltern, die aber weder in Vorschau noch in iPhoto verfügbar sind. Mithilfe von Automator kann man sich ein Programm erstellen, um diese Filter anzuwenden. Dazu startet man Automator und wählt Programm als Art des Dokuments aus. Nun markiert man in der linken Spalte Fotos und zieht die Aktion Quarz Composition Filter auf Bilddateien anwenden in den rechten Teil des Fensters. Sicherheitshalber fragt Automator nach, ob man eine Kopieraktion vorschalten möchte, was wir bestätigen. Im Aufklappmenü nach legt man jetzt den Ordner für die bearbeiteten Bilder fest.